Hey, hallo. Wenn ihr mal angefangen habt, auf dem Weg zu sein, auf dem spirituellen Weg, egal durch Yoga, Tai Chi, Meditation, mit irgendwelche Klangschale-Therapie oder einfach durch Healing Circles zum Beispiel, dann können dann nicht mehr einfach aufhören. Dann geht es immer weiter geradeaus. Ein Zwischenweg ohne Umkehr. Und die äußerliche Meinung, dass einem dann immer die Sonne aus dem Hintern scheint, das stimmt so nicht. Denn eigentlich kommen ganz tiefe Prozesse in Gang, die eben die Heilung verursachen. Ne? Du willst ja zu einem bestimmten Ziel hin und das geht wohl nicht ganz ohne Leid. Deswegen nimm dir ein Beispiel an unseren süßen Eseln hier im nächsten Video. Namaste.